Wir nehmen einfach die Axt mit und fertig. Und die nehmen wir noch mit. Was haben wir denn da noch alles drinnen? Da haben wir auch so viel, gell? Breezehome. Da in der Truhe hätten wir ja auch so viel, oder? Na, die haben wir ausgeräumt. Auch nicht schlecht. Gut. Jetzt, wo wir das wissen, kennt man eigentlich Ah, das ist das mit den Bauern. Schwierig. Weißt du was, wir gängen ein bissel die Welt erkunden. Ja. Von da weg Richtung Norden und fertig. Was hab ich jetzt gesagt? Wie gehen wir Richtung Norden, gell? Ja. Ich tu einfach einmal da. Na. Mal da Richtung Norden und den Rest sehen wir dann. Aber das tät mich interessieren. Das würde mich interessieren. Ma, schaut das geil aus. Und da ist ja wieder was, schau. Oh, Rubin hinzugefügt. Geil. Aber ich will uns das auch markieren. Oi. Fuß runter! Speichern. Der Schrei ist so geil. Und ich wieder fast hin. Ich bin hin. Scheiße. Ich hab so deppert gespeichert. Wieso hat die keine Schuh an? Ich hab wirklich saudumm gespeichert. Ehrlich. Schau! Wieso hat die keine Schuh an? Bah, das is der zweite. Es gibt's ja net. Ich bin hin, nicht die dritte. Ah, komm rein. Speichern. Das is der absolut dümmste Speicherpunkt gewesen, den ich bis jetzt gemacht hab. Fuß, runter! Frei ich mich, wenn wir stärker sind, wirklich. Oh. Ich hab gesagt, Richtung Norden. Oh. Mädel, hör auf! Da is ein Bär. Bekleidung. Da is er, schau. Fuß, runter! So, wo war jetzt da die Quelle, die Eisenerzader? Wo war denn der jetzt? Da is, na, da war sie. Danke. Da geht's weiter. Oh. hättet nie herkommen sollen. Was? Na, bin ich ein ungezogenes Mädel. Heldenmut. I. Bücher. Aha. Also das nächste Drachensymbol, gell? Typisch, wieder am Berg oben. Ich bin doch net deppert, wo san dann die? Da is a Drachensymbol. Wie komm ich da auf? Ich will doch nur zu diesem Drachensymbol, mehr will ich ja gar net. Shors Stein entdeckt. Ihr steht gerade vor dem besten Bergmann von Himmelsrand. Erzählt mir etwas über die Mine. Dort ist alles voll von diesem rötlichen Nebel. Keine 3 Meter weit sieht man. Aber wenn man einen so guten Riecher für Eisenadern hat wie ich, ist das kein großes Problem. Möge die Straße die Törichten begünstigen. Der Grinser war jetzt geil, ja. Wie komm ich da auf? Da muss es einen Weg geben. Ich weiß aber nicht, wo, wie, warum, wieso, weshalb. Wir werren einfach amal do, mei, schlafen gehn sollt i aa bald amal. Hab i schon wieder viel zu viel aufgenommen. Vielleicht hilft mir der Pfad da auf. Weil irgendwie tät ich schon gern wieder gegen en Drachen antreten. Ah, das war Schorstein, genau. Danke. Das ist die dümmste Stelle, die i mir aussuchen hab können. Fuß runter! Shit. Aber da. Ah! Du kleiner Bastard. Nordwindspitze. Fuß runter! Ah, die Musi is aa geil. Kurzen Augenblick. Einstellungen, ich drah eh gleich wieder leiser, gell? So, jetzt lass ich euch da mal ein paar Minuten allein. Musi is so geil.